Melina, wie geht's dir denn? Mir geht es soweit noch gut. Wie ist es denn für dich hier mit den Verführern? Ich verstehe mich eigentlich mit allen Verführern sehr, sehr gut und ich habe sehr viel Spaß mit denen. Melina, wie sich Jonathan benimmt, das schauen wir uns jetzt an. Also ich würde sagen, bei Jonathan wird es keinen Stopp geben. Das ist genau sein Format. Hey! Sabrina! Hey! Speak to me! Speak to me! Du bist vergeben, nicht verführt, ne? Du bist ein richtig hübsches Mädchen. Kannst du viele Männer intelligent sein. Nicht jeder hat verdient, mich kennenzulernen. Ich würde dich gerade so gerne in den Arm nehmen. Du sagst so schöne Sachen. Ich werde sowieso gefickt halten, her. deswegen. Ich bin super happy, dass ich mit Melina hier sein kann. Sie ist eine tolle Person. Überall. Ich wollte doch nur deinen Hals. Alter! Ich merke, da ist irgendwas. Also ist auf jeden Fall eine Connection zwischen mir und Jonathan da. Melina, jetzt wo du die Bilder gesehen hast, was sagst du dazu? Was mich ein bisschen gestört hat, ist, dass er Melina eingecremt hat und ihren Hals angefasst hat. Aber sonst hatte er Spaß. Er zeigt sich so, wie er ist, wie ich ihn kenne. Die Bilder waren noch in Ordnung. Viele Leute denken, wie soll das funktionieren? Wie können die sich verlieben? Aber glaub mir, das funktioniert. Sabrina, super. Wir lieben alle Sabrina. Sabrina, toll. Ich habe schon heute gemerkt, als ich ein bisschen touchy wurde, ne, hier und da, er hat nicht Nein gesagt. Von daher soll er von Herzen diese ganze Attacke bekommen, wenn er sie möchte. Ja, halt's Maul. Also ich habe einen Fetisch und der ist auf jeden Fall Lecken. Das ist ein Fetisch von mir. Grenze. Oh mein Gott. Heutzutage kriegst du keine Frau mehr dafür. Also ich habe noch keine davon getroffen, die irgendwie crazy in dem Thema ist. Boah, wie peinlich bist du, Alter. Ihr kennt alle Schokobons? Ja. Denk einfach weiter und denk das Schlimmste, was es davon gibt. Und das habe ich gemacht. Mit seiner Ex-Freundin. Boah, was ein... Oh mein Gott. Küche rein, Küche raus. Aber zu mir sagen, ich bin Küche crazy. essen. Aber zu mir sagen, ich bin crazy. Digga, der hat gar keinen Respekt, ich schwöre. Wie geht's dir denn? Ich habe mich auf alles vorbereitet. Ich weiß, dass Charlene ein offener Mensch ist. Ich weiß, dass sie begehrt ist bei Männern. Ja, sie wird trinken, Spaß haben. Ich habe keine Lust, dass sie irgendwo traurig zu sehen ist, weil sonst würde es mir schon das Herz brechen. Etienne, sie hat Spaß und sie genießt es, zu flirten. Wir gucken es uns an. Ja, also ich bin auf jeden Fall überrascht, dass ich mich hier so schnell eingelebt habe, sage ich jetzt mal. Das ist der erste Tag. Das ist der erste Tag. Kommt mir gar nicht mal so vor, als wären das Fremde tatsächlich. Ist das bei Polizisten, dass sie auch beim Sex so Fesselspiele machen und so? Stehst du drauf? Nee, weiß ich nicht, nee. Ja, Wenn weißt die du auch so- nicht. Hast du noch nie gemacht? Nein. Echt nicht? Was ist mit dir? Schüchter ich dich gerade ein, ein bisschen. Ein bisschen, ja. Echt? Guckst ein bisschen gerade zu tief in die Augen, ja. Magst du das nicht? Doch. Echt? Aber du kannst mir Kannst in du die mal Augen was gucken. sagen? Aber guck mir mal in die Augen, warum? Nee. Doch, jetzt guck mir ganz tief So, in die Augen. jetzt gucken weg, komm. Ich höre, es ist schon attraktiv, Findest du gut, oder wenn was? man so groß ist, ja normal. gefällt dir. Ja, wem gefällt das denn nicht? Wer ist hier wohl am besten im Bett? Begründe. Boah. Ich wüsste direkt. 100%. Echt? Warum? Wen? Sag ich nicht.
Und wie findest du das? Das ist schon echt. Ist hart, ne? Das ist scheiße, ne? Feierabend. Warte, ich brauche Bei der Fläche. Oder ja. Ja, da war auch ekelhaft. Ich glaube, ich sollte Verführerin werden. Ja. Tschüss. Das ist lächerlich, das ist lächerlich. Etienne, du lachst. Ich finde das so bodenlos, also das ist wirklich... Also da sind Sachen gewesen gerade. Ich bin sehr, sehr, sehr schockiert. Allein Thema Massieren. Also wir dürfen einmassiert werden, ja, aber wir massieren keine anderen. Das war an der Absprache drin. Brüste anfassen, einschmieren mit Eiswürfeln, also wow. Etienne, ich habe euch ja allen angekündigt, ne, dass es auch einen Neuzugang gegeben hat in der Villa. Und zwischen Charlene und dem neuen Verführer gibt es eine Vorgeschichte. Das gucken wir uns jetzt an. Ach du Scheiße. Vorgeschichte. Ich hab aufgegeben. Das gibt's doch nicht. Ich wusste gar nicht, dass wir hier im Hollywood-Film sind. Das gibt's doch jetzt nicht. Das ist echt, Bruder, ich bin sauer. Sagt Hallo zu Kev und habt viel Spaß. Ich habe ihn schon mal kennengelernt, für alle, die... Das ist mir neu. Das ist halt das Problem. Ey, guck mal, das passt sogar. Ja, ja, komm. Jetzt. Ey, Ja, sieht guck mal, schön eigentlich aus. mal denk Love Island. Also wir wollten uns treffen halt einmal. Und dann meinte ich aber so, ey, komm nach Berlin, so, du bist herzlich eingeladen, weil sie ist ja eine wirklich attraktive Frau. Und auf einmal hatte sie eine Woche später einen Freund. Ich finde, Charlene ist eine mega Frau. Sie ist wunderschön. Wir haben schon sehr viel miteinander gelacht. Wir sind eigentlich auf demselben Vibe und würden uns blind verstehen. Warum diese festhalten die ganze Zeit? Und ja, ich hab Bock auf jeden Fall. Nee, Digga, nee. Das gibt's doch nicht, Bruder. Das ist echt hart. Etienne, du hast gerade eben gesagt, während die Bilder liefen, das ist dir neu. Das heißt, du wusstest das gar nicht mit Kev und Charlene? Auf gar keinen Fall. Also ich wusste, dass Kev sie angeschrieben hat. Ich wusste, dass... Der hat unter unseren Bildern kommentiert, was wir für ein schönes Paar sind und sowas. Also eigentlich voll korrekt. Aber dass die sich treffen wollten, dass die miteinander geschrieben haben, das ist mir komplett neu.